Unsympathische Schweizer Influencer. Hast du Spielzeuge daheim? Habt ihr schon mal über den anderen was richtig Gemeines gedacht? Hey, wir sind wieder mal da mit dem Adrian. Schön, machst du wieder mal schweizerdeutschen Content. Wir machen heute wieder mal ein Glühwein-Video, wie jedes Jahr. Es sind immer die gleichen Gläser, aber es sind immer weniger Haare. Gibt es so einen Anfangs-Glühwein-Start? Jedes Mal. Prost! Cheers! Wir sind aber nicht alleine da, sondern jemand ist noch hinter der Kamera, der euch Fragen vorliest. Und zwar ist das... Hallo, ich bin die Hanna. Bin ich im Bild? Jeden uns auf Insta unangenehme Fragen können stellen und ja, kann ich glaube alle Spiele, wenn wir keine Lust haben, um die beantworten, wir halt zu. Yeah! Jede einzelne Frage von denen ist einfach sehr sexuell. Nice. Wir starten mit einer simplen Frage rein, ganz locker. Ich habe später Schweizerdeutsch, ich verstand das nicht. Wir starten mit einer simplen Frage rein. Habt ihr einen Fetisch? Wenn ja, was? Ich könnte jetzt einfach Nein sagen eigentlich. Es kann ja alles sein, weißt du, es muss ja nicht so ein Fußfetisch sein. Es kann auch sein, auf etwas, wo du halt stehst, zum Beispiel so im Bett, etwas, wo du nice findest und nicht jeder nice findet. Darum hat ja jeder irgendeinen Fetisch. Mir fällt wirklich gerade nichts so ein, was so extraordinär ist. Du, ich glaube, ich trink schon mal wieder erste Frage. Okay, ich kann raus, so sich beobachtet fühlen. Dass jemand dich beobachtet? Ja, dass man das Gefühl hat, man könnte beobachtet werden. Zum Beispiel, wenn man jetzt ein Hotelzimmer hat im 18. Stock, am Fenster, weil du siehst, also das ist ja zu weit weg, um es können sehen von der Straße, aber wenn jemand einen Feldstecher hat... Ah, das ist so am Fenster dann? Keine Ahnung, ja. Oh, okay. Cheers. Ja, ich muss nicht trinken. Ich aber schon. Jungs, scheiß auf Alkohol, Alkohol ist schlecht, wir trinken keinen einzigen Shot. Was war eure bestbezahlte Partnerschaft? Jungs! Du bist gerade voll gewesen, dass du nicht trinkst. Das ist auch vertraglich geregelt, dass so etwas nicht in der Öffentlichkeit darf. Aber ich glaube, das würdest du ja auch nicht wollen Und da muss man natürlich Respekt auch, dass wir jetzt nicht über die Millionen reden, okay? Ja. Oh, ist das heiß! Der speziellste Ort, wo du hattest? Kann ich den droppen? Auch ein roter? Ja. Zelt. Ah ja, auch, aber das ist nicht das Speziellste. Ich glaube, das ist normal. Ah, ich rede von deinen Eltern. Oh mein Gott, nein! Ich habe mal in einem Video gesagt, dass ich das so nice finde, im Bett von den Eltern Sex zu haben. Und dann ist meine Mom auf mich zugekommen nach dem Video und hat gesagt, ja, es ist schon ein bisschen... Ich habe schon gesehen, was du im Video gesagt hast. Oh mein Gott. Okay, aber du musst jetzt droppen. Droppst du nicht? Ich überlege. Ich glaube, bei mir ist schon sehr... Ah, ich weiß nicht wo. Wo? Schule. Ja! Am Schulhofplatz draussen. Draußen? Wir sagen mal nicht, welcher Schulhofplatz. Nein, sagen wir nicht. Weißt du nicht? Dann sieb. Oh, ich muss trinken, fuck. Ja. Yeah. Mm. Boah, das ist richtig nice. Ich spüre den Alkohol jetzt schon, sagen wie es ist. Wie viel Mal in der Woche machst du es dir selber? Es kommt auf die Woche drauf an. 3 bis 10. Bis 10? Oh, ja, aber ist noch sportlich eigentlich, so 10. Ich bin sportlich. Es gibt Wochen, da ist es 0 Mal, da gibt es Wochen, da jetzt sag eine Zahl, komm. 0 bis 7! Schon mal vom anderen geträumt? Oh mein Gott, das ist eine lustige Frage. Ich glaub schon. Safe. Ja, wahrscheinlich 100%. schon. Ja, stimmt. True. 100%. Ich habe jetzt gerade irgendwie so viele Sexfragen, ich habe nicht gedacht, ob es ein sexueller Traum ist oder so, aber es kann ja einfach ein normaler Vielleicht habe ich mal von einem Dreier geträumt mit dir und Can. Geil! Nein, ich weiß nicht. In dem Bett von deinen Eltern wahrscheinlich. Im Bett von meinen Eltern. Findest du deinen Partner gut im Bett? Welchen Partner hast du? Ich trinke. Was, hä, was soll ich ganz anders antworten als gut? Ja, du kannst ja, sagen, logisch gut. Oh, die Frage ist gemein. Unsympathische Schweizer Influencer. Ich hätte halt literally jemanden im Kopf, aber ich kann ja halt nicht droppen. Billy! Ich wüsste nicht, wer du im Kopf hast. Weißt du nicht? Aha. Ich bin mir unsicher. Ich könnte mir vorstellen, wer. Hättest du jemanden? Wahrscheinlich der eine oder andere. Ja, ich weiss bei dir auch wer. Aber das kann man jetzt halt nicht droppen. Das wäre ein bisschen gemein in der Öffentlichkeit. Das ist Cheers, oder? Cybermobbing. Cheers! Schlimmster Fan, den ihr je getroffen habt? Oh, ich hätte halt jemanden. Aber ich weiß auch nicht, ob ich das droppen kann, weil ich weiss, die Person wird das gesehen. Also es hat schon mal jemanden gegeben, der ein bisschen tyrannorisiert... Ist das Deutsch gewesen? Tyrannosaurus Rex. Also die Person war vor meiner Haustür, hat mir Mails geschrieben, hat mir Nachrichten geschrieben, hat meinen Eltern geschrieben auf Insta. Ganz weird! Der Can ist dein Freund. Ich weiss jetzt nicht, wer der weirdeste ist, aber es hat schon ab und zu so jemanden gegeben, der im Zoo kommt und dann vis-à-vis sitzt und mit einem redet. Und dann sitzen wir noch so 1,5 Stunden vis-à-vis. Das ist mit Abstand das Schlimmste. Oh mein Gott, ja, das habe ich auch. Gibt nichts Schlimmes als das. Aber dann irgendwann checkt er so, oh nee, er will irgendwie nicht reden. Aber er ist jetzt wenig erwachsen, um dann zu sagen, ey, oh Digga, schönen Tag und geht weg, sondern sitzt noch so dort, macht sich vielleicht nicht mal Kopfhörer rein und so, das ist das Schlimmste. Ich habe wieder ein bisschen Lust auf Glühwein. Ich auch. Such mir die nächste Frage. Lieblingsstellung. Ja, kann ich echt droppen. Missionar. Same. Wirklich? Lol. Es gibt ja einen Grund, wieso das die bekanntesten Sexstellungen sind. Ja, fair, aber ich habe das Gefühl, du haust jetzt voll die crazy Nee, das ist Sexposition raus. Nee. Der Das ist wie... unbekannte Gorilla-Frosch. Es wird heiß, alle. Ich habe so heiß. Ich auch. Ja, du mit dem Chili noch. Ich bin beim Chile. Und ich bin heiß. Hast du schon mal einen Dreh bereut? Hast du schon mal? Oh, da geht gerade ein bisschen deep rein. Ja. Und zwar Welcher Dreh jetzt? 100% hat es schon mal einen Dreh gegeben, den man bereut hat. Ja, Weisst du, was ich meine? Fair, aber es ist nicht, ich glaube, ich habe jetzt nie einen gehabt, der jetzt denkt, boah, im Nachhinein wäre ich gescheiter nicht gegangen. Es ist jetzt kein Dreh, aber es ist ein Radiointerview. Ich zähle jetzt einfach mal das gleiche Scheiß drauf. Ja. Ich bin mal eingeladen worden zu so einem Jugendradio. Also es war sehr weird gewesen und sehr unangenehm. Also wirklich, weil die beiden, glaube, die mich eingeladen haben, wirklich nur Fanboys gewesen sind. Ah. Wahrscheinlich drei Leute zugelassen haben. Also dass gar kein Sender war, wo wirklich eine Audience hatte. Und dann ist so, wenn ihr noch Fragen habt, können die die stellen und es kann auch keine Fragen. Ah! Wer findet ihr der schlimmste Kollege vom anderen? Was hast du für Kollegen? Hast du überhaupt Kollegen? Ich kenne gar nicht so viele Kolleginnen von dir. Ich glaube, es ist auch jemand, aber Hast du jemanden? Hast du jemanden? Was? Ich weiss es gar nicht mehr, ich muss den Fall auch trinken. Gut, ich trinke. Schon mal Sperma geschluckt oder probiert? Ich schon, aber wie sieht es bei dir aus? Vielleicht mal probiert. Also jetzt von dir selber, oder? Ja. Ich habe jetzt nicht so eine absichtliche Degustation gemacht. Aber es ist gut möglich, heisst, heisst der Gedanke Ja, ist okay, schon ich sag mal da. ja, ich sag mal ja. Hast du Spielzeuge daheim? Ich muss schon überlegen, wer das Video alles sieht. In dem Fall ja. Ja, stimmt, ich habe es eigentlich schon beantwortet. Schön, ja. Du auch? Ich glaube ja, aber man braucht es einfach nicht. Denn ich habe mal bekommen von Gummilove, drum. Schau da jetzt an Gummilove. Wir können es auf Gummilove schieben. Ich schwöre, Alles von Gummilove. Alles von Gummilove. Aber es ist halt low-key bei mir so. Bei dir nicht gut? Schlimmster Fail. Ich bin verwütscht worden. Wirklich? Wenn? Vielleicht 2 Monate her. Was? Ja! Ich muss trinken. Trink mal. Ah, hast nichts Spannendes? Ja, wirklich nichts Spannendes. Gar nicht? Ja, dann. Das ist so die klassische Fails, aber das will ich jetzt nicht erklären. Doch, erklär! Nein, sicher nicht. Habt ihr schon mal über den anderen was richtig Gemeines gedacht? Safe. Wahrscheinlich schon, ja. Cheers. Aber wir müssen mal trinken. Nein, wenn ich ja gesagt. Wie viele Personen hast du im letzten Monat geküsst? Ja, über. Zwei oder drei. Ja. Im letzten Monat? Ja? Okay. Würdest du sagen, du hast ein Alkoholproblem? Ja. Nein, ich sag jetzt mal ganz ehrlich. Okay, ganz, ganz ehrlich. Ja, man trinkt halt schon allgemein sehr viel in der Gesellschaft. Wir trinken ja jetzt schon viel. Darum würde ich sagen, eigentlich sogar schon im Fall. Also ich persönlich, ich glaube jetzt schon, dass ich könnte ohne, aber es ist halt einfach blöd gesagt auch nice. Jeder YouTuber, ich glaube schon, ich könnte ohne Ich könnte safe ohne. Ich würde bei mir sagen, ich glaube im Fall ganz ehrlich auch. Ich merke bei mir, es gibt so gewisse Situationen, wo ich automatisch Alkohol trinke. Zum Beispiel, sobald ich in einem Ferienhaus bin, trinkt man irgendwie so ein Bier zu oben. Aber ist so, daheim ist Alkohol irgendwie so nicht so das Thema, weil man es dann nicht trinkt, aber sobald man auf einer Aftershow-Party ist, sobald man im Ferienhaus ist, Wenn's Alkohol oder, mit, gratis gibt. ja, oder wenn du mit Kollegen irgendwo bist, go essen und so, ist immer Alkohol. So, ich könnte jetzt nie so einfach in die Ferien gehen mit Homies und sagen, ich trinke keinen Alkohol. Ist jetzt nicht so, dass es für uns wie eine Sucht ist, dass wir so drunter leiden, aber man merkt schon so, wenn man so manchmal sich so verwütscht bei so Gedanken, wo man sich so denkt, ja, eigentlich schon ein bisschen weird. Ja voll, jetzt sind wir lustig ausgegangen, aber ich glaube, also ich würde nicht gerade sagen, dass wir das Problem, das Alkoholproblem haben. Perfekt, du trinkst einfach so. Wir in einem Video mit Glühwein. In dem Sinne, Prost. Cheers. Hanna, willst du eigentlich auch noch ein bisschen? Ja. Zum Abschluss gibt es noch einen Shot für Tanja, auch noch einen Shot. Danke dir. Cheers aufs Video. Vergesst nicht, das Video zu liken, wenn es euch gefallen hat. Vergesst nicht zu abonnieren, wenn es euch gefallen hat. Glocke nicht vergessen, wenn es euch gefallen hat. Tschüss! Prost. X, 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 X. Oh, jetzt spüre ich es aber schon gut im Fall. Jetzt müssen wir noch der Hanna ihr Video drehen, das wird ja wild!